In diesem Video zeigen wir Ihnen, wie man einer Zelle einen Soundeffekt hinzufügt. Öffnen Sie den Bearbeitungsmodus. Markieren Sie die gewünschte Zelle und klicken auf einen Befehl hinzufügen. Gehen Sie in die Kategorie Aufnahmen und wählen den Befehl Ton abspielen aus. Über Aufnehmen können Sie über ein am Computer angeschlossenes Mikrofon Aufnahmen erstellen. Zum Beenden der Aufnahme drücken Sie erneut die Taste. Wenn Sie sich die Aufnahme anhören möchten, klicken Sie Jetzt abspielen. Als weitere Option können Sie die umfangreiche, in Grid 3 enthaltene Soundbibliothek durchsuchen. Die Bibliothek ist nach Kategorien geordnet. Die Sounddateien können Sie sich vor Auswahl anhören. Falls Sie Sounddateien auf Ihrem Computer haben, können Sie auch diese auswählen. Sie können aber auch eine Liste von bereits in Grid 3 selbst erstellten Aufnahmen auswählen. Hier erstellen Sie auch neue Aufnahmen, die Sie durch Anklicken umbenennen können. So fügt man einer Zelle einen Soundeffekt hinzu.